Hahahaha NEIN Ich bin runter gefallen Du musst die ganze Zeit springen drücken einfach und dann gucken dass du irgendwelche Wege abpasst Ah! Hahaha Yeah, weiter gekommen Ja ich bin den ganzen Berg runter gerutscht Hahaha Das läuft nicht Geh doch mal wieder auf Junge Nein, nein Wir sind doch nicht in Hollywood, da legt sich mal hin Ey das ist so Hahaha Ja, war schön mit euch Ah Hahahaha Jupiter hängt da immer noch Da kommen wir nie hoch, wir können jetzt runter rutschen höchstens Ja, ähm Aua Los schick doch mal alles Die Nestle Massifu gibt immer die besten Challenges Das ja, ja Nein, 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 nein Oh nein, nein Oh komm Paladin Jupiter, du bist doch ein Pimmelkopf Hahaha Nein, nein, wir können doch alles reden Hahaha Kommt der Tobi Huuuu Geil, Alter Hahaha Der voller kippt da vorne einfach so oben Hahahaha Boah Ähhhh Ähm Wo ist denn die Rotoren? boah hohohohohohohoho Da vorne Ooooo Boah geil so viel Geld Oah Oah Hulle rum Ne, hab ich auch grad ein bisschen gerammelt AAH Nicht schon wieder, nicht schon wieder, nicht schon wieder, nicht schon wieder Nicht schon wieder Aua Hahahaha Wen darf man denn hier erschießen? Den Dennis Nee Dennis darf man immer erschießen Nein Ich stelle Deckung Geht das wieder los? Benni Was hast du vor? Ich hab den, Alter ich hab den aus dem Heli geschossen Fängt das schon wieder an Auf Schniebel Der Dennis hat den Nebenjob als LED Lämpchen Der zu kleinen Schniebel An, aus, an, aus Die Langsagurke Da wartet, da muss ich ja nicht vorbeigehen Der Benni wieder, ne? Der Benni wieder Wir werden hier auch niemals wegkommen Weißt du, ne? Ist vorbei die Nummer Huch, wer rutscht denn da? Eine Gurke Meine Gurke rutscht den Berg runter? Der wird hier nicht mehr hochgelassen Nee, ich komm den Berg nicht mehr hoch Ja, du hast Bergverbot Schau mal am Reg rasieren, sonst haut der mich irgendwann Och, Alter Wir werden ganz kurz was machen Juppie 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 Pfff Alter Ohne Scheiß Langsam Alter, findest du nicht mehr lustig, wenn du umgebracht wirst, wa? Scheiße Sorry Freunde, ich muss da weg Oh Mann, ich hab mich zu klar verpasst Alter Ich fress mein Bösen Och, Gott Ich fress mein Bösen Ich fress mein Böse Der Currywurst hat mich erschlagen und ich habe ihn gleichzeitig abgeknallt Was ist denn auf dem Turm von euch? Auf welchem Turm? Das war mal ne Rache von vorhin, das war mal ne Rache von vorhin! Wie geil ey! Ich würde schon die ganze Zeit dreckig lachen. Kannste von ausgehen. Stimme auch. Ach Kronk! Weißt du da kommt der Arzt und der knallt den Arzt ab! Boah Alter! Boah Tobi! Boah Alter der Panzer! Der Panzer ist bestimmt Late-Stay Onkel. Boah! Boah Tobi! Wo warst du denn? Was sind wir denn? Was ist das denn da hin? Aber zu den anderen. Ok dann zurück. Boah der Laser Gurke ne mit seinem... Dankeschön! Das ist eigentlich... Ja weiss nicht... Boah! Sehr schön! Alter wie du geflogen bist wie geil! Alter! Der Ballert auf mich! Ich hasse die Polizei! Warte mal! Ach hier ist das! Komm hier aus! Benni! Ganz nebenbei muss das mal sein! Benni! Benni! Hey! Hey! Benni! Hey! Wir können doch über alles reden du und ich Benni! Wir sind doch richtige Bären Brüder! Die sich immer gerne schlagen! Ne! Ich will den Benni einfach nur umboxen! Wo ist der Benni? Ach Benni! Jetzt hast du Angst ne! Weißt du wir haben uns immer wie Brüder geschlagen! Ja! Mit den Fäusten! Früher war das so und jetzt greifst du nur noch zur Waffe! Ne Benni komm! Ich glaube ich muss mal wieder richtig ausrasten in einer Folge! Ich probier's nochmal! Du hast doch auch gecampt! Das Problem ist... Ich war da oben! Und ich fliege auf Gleisen! I'm walking the sunshine! Wollte ich nicht! Wollte ich nicht! Aua! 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 Das tut ein bisschen weh! Ich wollte ganz kurz warten bis er da hochkommt! Mann! Jetzt hat er so ein geiles Versteck! Ich hab so hinter der Wand gewartet auf dich! Achso! Du kleiner Drecksack! Genau wie du es auch gemacht hast! Und dann dachte ich okay kommst du mal zu ihm! Nein! Der Drecksack hat auch gewartet bis ich runter gefallen bin! Er hat sich das nur angeguckt! Schön weggelaufen! Ich hab Panzer! Und auch nicht! Och man Avenger! Jetzt hast du mir den Panzer geklaut! Ich hab's gesehen! Dann hast du falsch gesehen! Deine Augen haben dich getrübt! Hätte ich dich auch noch der Lüge bezichtigen können! Ich will über den Zaun hier! Oh! Mann ich verwechsel immer die Leute! Och Laser Gurke! Oh hier wackelt der ganze Turm! Ich bin mir rückwärts wieder runter! Der Turm der wackelt! Der Turm der wackelt! Oh oh! Oh oh! Kann ich dich nicht treffen leider! Ne? Versuch's doch nochmal! Nein! Stopp! Och man! Let's Play Onkel! Der Let's Play Onkel läuft die ganze Zeit übers Dach! Macht am meisten Spaß! Muss man mal sagen! Oh der Laser Gurke! Okay! Ich hab's verstanden! Boah! Wo seid ihr denn? Ich hau ab! Ich hau ab! Ja nehm ich halt mit! Nee! Ja okay! Nee! Die ganze Zeit getötet Tobi ey! Ja auf jeden Fall! Ja genau die! Guter Laden! Oh geil! Was ist das für ein lächerlicher Versuch! Sag mal ist der Tobi tot oder geplatzt! Wer fährt? Ja! Tobi! Ich häng grad in deiner Mutter! Achso! Ist das schön groß, nass und feucht! Also ja! Ja eigentlich wollte ich dich ja jetzt abholen weil ich weiß dass du was du vorhattest aber jetzt kannst du mich mal! Tobi bitte! Tobi bitte! Tobi bitte! Tobi bitte! Tobi bitte! Guckt alle auf Tobi seinen Kanal die Let's Plays! Tobi bitte! Was? Halt die Fresse! Halt die Fresse du Mongo! Komm her und die Krieger wills! Komm doch mal bitte in den Waffenladen! Ich hab hier sowas schönes gesagt! Tobi ey! Der ist voll der Schmiedverderber! Jetzt komm mal vorbei Tobi! So zum Abschluss für die Folge! Ja Tobi zum Abschluss dieser Folge komm mal vorbei! Ne! Okay ich komm! Kannste vergessen Tobi! Was? Was? Oh nein! Ey! Ne! Wann bist du denn gestorben Tobi? Panzer! Ach toll! Ja Gott!